Hofer, deine Frau prankt dich. Sabrina! Digga, da ist Kamera, du bist sicher eine Drecksau, wirklich. Also, das ist so bodenlos, ohne Scheiß. Bodenlos, danke, Sabrina. Kuss, gell? Nächstes Mal prank ich dich. Weißt du das? Nein, ist wirklich, ich find's bodenlos. Ich find's bodenlos. Was kommt als Nächstes? Das, was in die Schuh, was du schon gesagt hast. Nein. Was denn dann? Ich hab's einfach lustig gefunden. Was ist das da, die Schwangerschafts-Langeweile, ja, genau. So schlimm war's nicht. Ich werd mich halt ins Bett legen und da scheppert's, dann weiß ich auch nicht was. Ich hab Angst um mein Leben. Wenn ich aufs Klo geh, kann ich wieder aufs Häusl gehen? Doch. Ich weiß es nicht.